Grüß euch, einen wunderschönen guten Morgen. Ich möchte noch mal ein kleines Update machen um den Poolreiner vom Steinbach. Das ist ein Poolsauger, ja, bis 10 Kubik, 10 Quadratmeter Grundfläche saugt dieses Kerlchen ab. Jetzt haben viele beim letzten Video reingeschrieben, ah, das ist ein Schrott, der bleibt stehen. Das ist richtig, wir haben erst die dritte Saison im Einsatz. Mir ist er einmal stehen geblieben und viele machen vielleicht nichts richtig. Entweder haben sie ein Montagsgerät oder sie machen ihn einfach nicht gescheit sauber, weil den muss man schon richtig sauber machen. Da, die ganze Filterkammer, die immer sauber mit Wasser ausspritzen, weil Chlor, irgendwann setzt sich das Ganze fest und dann geht halt irgendwann nichts mehr. Und empfindlich sind diese Radl. Also bei mir ist jetzt nach 2 Jahren einmal passiert, das stimmt, muss ich den einen recht geben, einmal im Pool alleweil stehen geblieben. Warum, weshalb, weiß ich nicht warum. Bis ich dann auf die Idee gekommen bin, da gibt's eine gute Abhilfe. Und wenn man das macht, dann läuft er wieder wie ein Uhrwerk. Und zwar nehmt's einfach einen Silikon-Gleitspray her und dort die Achsen da drin einmal ein bissel einsprühen. Silikon kann sich ruhig mit Wasser verbinden, da passiert gar nichts. Und dann läuft er wieder wie ein Uhrwerk. Aber nicht gleich die Hoffnung aufgeben, ja, ist ein Schrott. Steinbach ist ein Top-Zeug, Top-Ware. Kann ich nur teilen. Und ich hab ihn wirklich jetzt 3 Jahre voll im Einsatz, zweimal in der Woche oder dreimal in der Woche. Und er läuft immer noch eine Stunde mit voller Akkuleistung. Und in der Zeit saugt er komplett den Pool ab. Also einfach ein Silikonspray vom Baumarkt holen. Und dann geht's einfach her und dort da drin, ja, die Achsen ein bissel einsprühen. Ja, ruhig da drin. Und dann läuft der auch wieder einwandfrei. Also ich kann's nicht nachvollziehen. Immer gleich reinschreiben, Schrott. Es liegt auch viel am Pflegehinweis. Viele machen den wahrscheinlich nicht richtig sauber. Da kann ich aber auch nichts dafür. Also ich muss sagen, ich mach den immer richtig sauber nach dem Saugen. Und dann funktioniert der auch wieder. Dann lad ich den Akku aus und dann hab ich ihn schon nächstes Mal wieder im Einsatz. Also, wichtig ist, wie gesagt, wichtig ist, dass diese Filterkammer immer sauber ist und die Räder sauber ausspritzen, weil da setzt sich irgendwann das ganze Chlor ab und dann gingen die sperrig. Und dann bleibt er natürlich stehen. So. Also ich kann's nur sagen, Pflege ist das A und O von dem Poolreiner. Das ist wirklich ein Top-Steinbach-Sauger. Es gibt noch einen größeren Bruder, aber der gelangt für 10 Quadratmeter Grundfläche locker. In einer Stunde macht er den Poolboden picobello sauber. So, das war's von meiner Seite. Das wollte ich bloß loswerden. Nicht immer gleich in die Kommentare reinschreiben, das ist ein Schrott. Ist er nämlich gar nicht. Vielleicht habt ihr auch ein Montagsgerät. Gibt's auch. Hab ich sogar schon mal im Fernseher gehabt. Der ist auch nicht gegangen. So, das war's dann. Also, habe die Ehre, macht's es gut und gebt's die Hoffnung einfach nicht auf.